Hm? Hm? Jeden Morgen schreibe ich meiner Schwester und natürlich erstmal einen wunderschönen guten Morgen wünsche ich. Was? Willkommen auf meinem Kanal. Ich heiße Daniel, bin 50 Jahre alt, werde im Juli, also in 2 Monaten 51. Ich kämpfe seit 40 Jahren, seit 40 Jahren gegen meinen Tremor an, gegen meine Ängste, Panikattacken, Depressionen und vielen, vielen weiteren Sachen. Also die Liste ist endlos. Was? Ja, komm hier. Komm hier. Komm ab. So. Jetzt geht Ruhe hier. Du hast doch gegessen. Jetzt ist genug. Nein, es gibt nichts mehr. Ja. Jeden Tag ist ein Kampf für mich. Jeden Tag. Seit 40 Jahren. Und der Kater weiß nicht, was er will heute. Er hat wieder Hummel im Arsch. Morgendliche Routine habt ihr jetzt so ein bisschen gesehen. Aufstehen, nüchtern, Blutzucker messen. Ah ja, ich komme. Erst rein, dann wieder raus. Blutzucker messen, Kaffee machen, aber es hat erstmal Hände waschen, ne? Und naja, obwohl ich mache auch manchmal schon das Essen voll für den Kater. Auf jeden Fall, naja, habt ihr ungefähr gesehen, was in etwa jetzt die Reihenfolge ist, nicht so wichtig. Wichtig ist nur, dass ich nüchtern meinen Blutzucker messe. Der war heute Morgen ziemlich hoch, aber das ist, weil ich heute Nacht was getrunken hatte. Bin ja schon um 3 Uhr schon mal wach gewesen. Jetzt haben wir es ja 6:30. Jetzt schauen wir schon gleich 7:15. Heute ist alles ein bisschen knapp. Betreuer kommt auch heute um 9 Uhr. Dann muss ich noch duschen, wenn ich es hinkriege. Jetzt trinke ich hier meinen Senseo. Früher habe ich auch Kaffee getrunken, aber da wurde man mal schlecht von. Irgendwann jahrelang, jahrzehntelang Kaffee getrunken.
Ja, wer kennt's nicht? Und irgendwann ist mir davon übel geworden, habe immer Übelkeit gehabt den ganzen Tag davon und dann habe ich den weggemacht und habe gesagt, jetzt probierst du mal Senseo und so, habe mir eine Senseo-Maschine geliehen und probiert und ja, hat funktioniert. Das ging dann auch eine Zeit lang nicht, irgendwann ganz gut und dann auch da wurde mir irgendwann schlecht. Dann habe ich irgendwann gar keinen Kaffee mehr getrunken, nur noch Pfefferminztee. Ja. Jetzt kommt das, was ich eigentlich nicht machen sollte, rauchen. Mit einer schweren Bronchitis. Aber so ist das. Naja, ich rauche nicht sehr viel, ich dampfe dafür. Ich weiß, es ist genauso schädlich, aber man glaubt es nicht. Bei mir schont es die Lungen mehr, als wenn ich Zigaretten rauche. Es war sowieso ein Fehler, wieder Zigaretten anfangen zu rauchen, aber das Liquid ist so teuer geworden. Früher war das billiger wie Tabak, heute ist es teurer wie Tabak. Und warum? Weil die Pharmalobby und die Tabakindustrie wollen, dass wir Dampfer wieder rauchen. Deswegen machen sie das so teuer. Ja. Das ist so mein Alltag in etwa. Oder zumindest meine Morgenroutine. Und das wird noch schlimmer. Ja, und seit kurzem kann ich halt wieder ein bisschen Käffchen trinken hier. Also Senseo ist das Einzige. Also ich will es jetzt nicht direkt wieder mit Bohnenkaffee probieren, richtigen. Also naja, das ist auch Bohnenkaffee, aber ich vertrage ihn halt. So, genug geraucht. Oh, zitter doch nicht so. Bisschen frische Luft rein. Meiner Schwester guten Morgen gewünscht. Die hat noch eine Nachricht gestern drauf gesprochen, die muss ich noch abhören. Aber das ist privat. Ja, und jetzt dampfe ich. Bananengeschmack. Ah, lecker zum Kaffee. Ja. Achso, ja. Ich muss jetzt mal einmal kurz rüber. Ich muss mal meine Tablettenbox holen. So, jetzt geht das hier richtig zur Sache. Ich schiebe den Kaffee ein bisschen rüber. Und jetzt fahren wir mal die Geschütze auf. Das ist Cholesterin. 3, 4.
3. Was erzähle ich denn? Das ist 4. 5. Naja, so. 3, 4, 5, 6, 7. Für abends. Sollen wir erst die dicken Bäume nehmen, sonst passt das nicht. Das ist Metformin gegen meinen Diabetes. Morgens und abends 1000 Milligramm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Das geht ja sogar auf. Dann, das ist Sitagliptin Zenita Pharma 100 Milligramm oder auch Januvia genannt. Was ist denn hier? Hier sind hier Leere drin. Oha, wo kommen die denn weg? 4, 5, 6, 7. Davon morgens auch nochmal. Auch für den Diabetes. Ich brauche eine größere Tablettenbox. So. Aber die auch. An der Seite. Dann haben wir das ist Rami-Licht-Tabletten, 2,5 Milligramm, ist noch ein bisschen wenig, aber auch die morgens und abends für den Blutdruck. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wenn ich mich nicht verzählt habe.
damit das ja auch nicht genug ist, machen wir noch was. Das ist Loratadin. Das ist gegen einen Heuschnupfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ziemlich teuer das Zeug, aber ohne die halte ich es nicht aus. Die nehme ich immer abends eine, weil die machen sehr müde. Und dann wirken die für den Tag, dass ich wenigstens etwas Ruhe habe. So, das ist meine Medikation für eine Woche. Morgens, abends, morgens immer, abends, morgens, abends, morgens, abends und so weiter. Und das mit 51 Jahren. Nicht ganz. Und dann noch 50 Jahre. Das muss ich mir jeden Morgen reinpfeifen und jeden Abend. Da fangen wir gleich beim Montag an, weil heute Montag ist. Und dann ist eine Metformin 1000, eine Januvia oder Siglipizin, wie die heißt oder hießen, und eine Ramilich bei Blutdruck. Ja, jetzt habe ich ein dreckiges Glas genommen. Ja, egal. Ich sollte das in der Spüle stellen und nicht auf die Spüle. Dann weiß ich auch, dass es dreckig ist. So, und jetzt? Moment. Ich mache das von der Seite. Aber die Dose ist heute Morgen schon weg. Das sind schon die ganzen Leerpackungen. Jetzt war ein neues Glas. Jetzt brauchen wir noch was für gegen die Krämpfe, die man in den Füßen immer kriegt durch den Diabetes. Magnesium. Nämlich die löslichen. Ich habe auch noch, wo habe ich die denn? Ich habe auch noch so Pulver. Ah, hier. Es gibt auch noch so Pulverdinger. Habe ich auch noch nie benutzt. Sind das so eine Tütchen. Die soll man über den Tag verteilt nehmen. Soll man nicht auf einmal nehmen, weil sonst bleibt das im Magen und wird verdaut, aber es geht nicht in meinen Körper rein. Damit das nicht im Magen liegen bleibt, soll man das über den Tag verteilt ein so ein Ding nehmen. So, ein bisschen Wasser. Kaltes Wasser. Auflösen. Ja, heute steht an Einkaufen. Da nehme ich euch dann in Zukunft auch mit. Da muss ich noch mich ein bisschen zu überwinden. Und ich weiß auch nicht, was die Leute im Supermarkt dann dazu sagen. Ich muss die Kamera ja irgendwie an der Brust befestigen oder vielleicht einen Rucksack und dann mit einem Schultergurt befestigen. Ich habe ja mehrere Befestigungen für meine Kamera. Ich mache das hier mit einer Actioncam.
schmeckt eklig, der Kaffee. Ja, das ist ein komischer Eingeschmack. Ja, ist auch kein Original Senseo, ist ja nur der billige. Ach komm, eine rauchen wir doch noch. Eine geht noch. Einer geht noch. Einer geht noch rein. Ja, man muss das alles auch ein bisschen mit Humor sehen. Man kann nicht immer so engstirnig durchs Leben gehen. Und man muss sich Ziele setzen. Ohne Ziele funktioniert das nicht. Rauchen ist mein größtes Problem. Ich trinke dafür auch keinen Alkohol, nehme keine Drogen. Ja, ich trinke schon mal Alkohol, aber das ist so selten. Das kannst du an einer Hand abzählen im Jahr. Was geht das hier los? Ja, jetzt. Mein Tremor habe ich jetzt seit ich 11 bin. Meine Ängste und meine Panikattacken, Depressionen und alles ungefähr seit ich 11 bin. Also der Tremor ganz sicher seit ich 11 bin. Da hat man mich früher schon in der Schule immer ausgelacht, ob ich Alkoholiker wäre. Und dann habe ich dafür Schellen verteilt. Dadurch wurde ich halt auch immer sehr aggressiv als Kind. Aber ich habe mir das nicht gefallen lassen. Und da ich mich mit Worten nicht gut wehren konnte, habe ich dann zugeschlagen. Aber das hat sich geändert. Mit 23 Jahren ungefähr. Aber nee, ja doch, mit 23 hat sich das geändert. 23 Jahre war ich ziemlich aggressiv. Dann bin ich einfach in eine andere Stadt gezogen, also gerade mal noch 50 Kilometer weiter weg, und habe ein komplett anderes Leben geführt. So, der leckere Sprudel ist auch fertig. Mein Gott, was da Zeug drin ist, ne? Was da überhaupt gar nicht reingehört. Ach, ich kann das gar nicht halten mit einer Hand. Ich muss mal zwei nehmen. So. Ja, damit ihr so ein bisschen wisst, wer ich bin, werdet ihr auch ein bisschen etwas von mir erfahren halt, ne? Gut, während ich rauche, werde ich euch noch ein bisschen was erzählen, aber ich werde die Kamera mal ändern, die Perspektive, damit euch hier nicht so langweilig wird. Die Sicht, was ich sonst immer so sehe. Das ist meine Sicht jeden Morgen. Ich gucke hier mal da hinten an der Straße, wie die Autos fahren. Weil ich hier direkt am Wald wohne, auf dem Land, ist das so meine Perspektive. Das Einzige, was hier passiert, sind ein paar Autos. Weil hier oben hier geht eine große Landstraße lang. Und dann kann man hier einbiegen. Und dann kann man hier runterfahren. Und da fahren die Leute zur Arbeit oder sind schon arbeiten. Aber
das ist das, was ich jeden Morgen mache. Halt aufstehen, Hände waschen, Blutzucker messen, aufschreiben. Ich messe nur morgens momentan, weil ich hatte eine Entgleisung, eine Diabetesentgleisung, war auf Intensivstation 12 Stunden, dann musste mir Insulin gespritzt werden, weil mein Zucker über 500 war. Normal ist 80 bis 100 oder 80 bis 130, so, ja. Ich bin Typ 2 Diabetiker. Mein Langzeitzucker war auf 11. Der müsste eigentlich auf 6 sein. Gemerkt habe ich das, weil ich extrem Durst hatte. Ich konnte meinen Durst nicht mehr stillen. Ich habe bis zu 9 Liter Wasser am Tag getrunken und ich war immer noch durstig. Wenn das Glas gerade alle war, dann musste ich schon wieder nachschenken. Fast alles auf Ex getrunken. Und dann habe ich das meiner Ärztin mitgeteilt per Telefon, meiner Hausärztin. Und die hat mich sofort eingewiesen ins Krankenhaus. Nach der Entgleisung habe ich dann 2 Monate nur gesund gelebt, richtig gesund, mit Vollkornbrot, Wurst, Käse, Salat und Wasser. Das ist über 2 Monate und jetzt kann ich langsam wieder normale Sachen essen und trinken wieder. Weil ich heute Nacht halt aufgewacht bin und habe was Süßhaltiges getrunken, deswegen ist jetzt der Zucker heute Morgen auf 133 gewesen, der normalerweise bei 100 ist. Ja, es war eben nicht nüchtern, ne? Aber gut, ich hatte Durst heute Nacht, ich habe es vergessen. Ist nicht schlimm. Der geht auch wieder runter. Momentan ist der Blutzucker, der Langzeitzucker bei 9. Das ist schon sehr gut. Und jetzt wird er auch immer weiter runtergehen. Nächstes Mal werde ich wohl dann auch schon bestimmt bei 7 oder 8 sein. Ja, also bei 7 schätze ich mal, oder vielleicht sogar schon bei 6. Ich konnte über 2 Monate nicht richtig gucken. Ich war fast blind. Meine Augen waren immer alles verschwommen. Also ich wäre fast hops gegangen. Ne? So. Fertig geraucht. Für heute haben wir genug geraucht. Jetzt gibt es noch die Dampfer. Tabletten gibt es erst heute Abend wieder. Ja. Ich werde auch einen Podcast starten, in dem ich dann hier sitze oder woanders vielleicht auch mal mit euch rausgehe und dann mal so ein bisschen über Gott und die Welt rede, wie man das so schön sagt. Ich werde versuchen, euch mit in meinen Alltag zu nehmen. Beim Spazierengehen, Fahrradfahren, Einkaufen, Ärzte. Aber alles nach und nach. Da muss ich mich auch erstmal mit der Kamera sicher fühlen und weil ich die ja dann immer bei mir trage, dass ich da keine Probleme bekomme. Das Insulinspritzen, das spritze ich mir in den Oberschenkel. Dafür, das mache ich hier mit einem sogenannten Pen. Da kommen dann, das sind die Nadeln, die werden hier raufgeschraubt, dann wird das abgezogen. Dann hat man hier eine ganz kleine, dünne 5 mm Nadel. Dann stellt man hier unten auf 6. Auf Stufe 6 dreht man dann sticht man sich das in den Oberschenkel und drückt hier oben den Knopf gedrückt lassen. Dann zählt man 10 Sekunden hoch oder runter und dann ist das Insulin im Körper. Aber das muss ich immer erst abends machen. 6
6 Milligramm oder nee, 6 Milliliter nennt man das, ne? 6 Milliliter jeden Abend. Und das schreibe ich dann auch auf. Das war die 6, die ihr am Anfang gesehen habt. Da hatte ich gestern noch vergessen, die reinzuschreiben. Dann schreibe ich eine 6 hin für 6 Milliliter. Wenn ich dann irgendwann unter 100 immer bin, dann soll ich runtergehen auf 4 Milliliter. Und wenn das irgendwann ohne Insulin wieder funktioniert, dann brauche ich das nicht mehr. So lange muss ich Insulin spritzen. Was eigentlich nur Typ 1 Diabetiker müssen. Und wie gesagt, ich bin Typ 2 und trotzdem muss ich Insulin spritzen. Wegen der Diabetesentgleisung. Ja, wenn ihr mich unterstützen wollt, schaut mal unter dem Video, da gibt es auch einen Spendenlink. Ich spare momentan Geld zusammen für einen neuen Computer und das alles auch anständig zu schneiden für euch. Und der ist schon 9 Jahre alt und ich habe halt kein Geld. Ich lebe am Existenzminimum. Das werden auch solche Themen, über die ich mal reden möchte in Zukunft. Warum man als Kranker, wenn man so krank ist, dass man so einfach aufs Abstellgleis in Deutschland geschoben wird. Ich beziehe Grundsicherung. Ich habe Pflegestufe 1, was nicht sehr viel ist. Das heißt, ich kriege auch kein extra Geld oder so. Dafür müsste ich Pflegestufe 2 sein. Die Gutachter, die bis jetzt immer hier waren, die haben immer gesagt, ich brauche wohl keine Hilfe. Sehe ich ein bisschen anders. Gerade wegen meinen Händen. Ich brauche jetzt schon mittlerweile Hilfsmittel wie Lesebrillen, weil ich manchmal einfach nichts lesen kann, nichts sehen kann. Wenn ich im Supermarkt bin, kann ich die kleine Schrift auf die ganze Verpackung gar nicht lesen. Ja. Ich werde jetzt gleich meinen Einkaufszettel schreiben, was nicht sehr viel sein wird. Wieder nur Brot und Wurst und Käse und jede Menge Tomaten. Ich esse meist immer Vollkornbrot mit Käse und Tomaten. Ihr könnt mich in Tomaten reinsetzen. Nebenbei fahre ich gerne noch viel Fahrrad mit meinem E-Bike. Da nehme ich euch dann auch mal mit. Und ich mache Gartenarbeit, aber dieses Jahr ruht der Garten, weil der Boden staubtrocken war. Ich habe einen Folientunnel im Garten, einen halbwegs großen so. Und dann baue ich immer so Tomaten an und ungarische Spitzpaprika und solche Sachen. Das friere ich mir dann meistens immer ein. Also die Paprika, die werden dann geschnitten, eingefroren, dass ich das ganze Jahr Paprika habe und keine kaufen muss, wenn ich koche oder ähnliches. Ich koche ganz gerne. Ich koche auch gerne mit einem Wok. Ich habe auch einen Wok, ich habe einen Gasherd. Also ich habe einen richtigen Wok, also nicht so einen Pfannenwok, sondern so einen richtigen. Ja, dann würde ich das hier erstmal beenden. Wie gesagt, wenn ihr mich unterstützen wollt, würde ich mich sehr darüber freuen. Wenn ihr Fragen habt, schreibt es in die Kommentare. Ihr könnt gerne Fragen stellen. Ich werde euch die dann in den Videos immer beantworten. Dann gehen wir die mal alle durch, die Fragen. Ja, und dann würde ich sagen, sehen wir uns in einem weiteren Video. Bis dann, macht's gut.